Die meisten Leuteren Usbekistan und danken en en Wessen Fleck auf der Landkarte, irgendwo in der Mitte-Asien. Ein Arteland. En ehemalige Sowjetrepublik. Ein ORT, über den man drüber fliegt, kein ORT, von dem man träumt. Aber was, wenn diese Fleck mal en der strahlendsten menschliche Zivilisation war? Was, wenn ihr nicht der reichsten Stadt der Erde standen, Föckeln mi blanc Kupeln, goldenen Moseken und Karawanen, Schwerbeladen mi Seid, Papier, Jewurzen und Idea? Was, wenn die Rutan, die China, Persien, Indien, Arabien und Europa ernst verbanden, al genoux hier zusammenliefen? Und was, wenn Usbekistan noch, Janse der Klischee und des Schwejan, en der außergewöhnlichsten Länder der Welt ist, über das die meisten Resenden so gut wie nicht wissen? Im Zentralasien, wet weg von jedem Ozean, l'Usbekistan in eine Welt aus Wüsten, Bergen, Flüssen und Erinnerungen. ist en von nur zwei doppelt binnenländischen Ländern der Erde, das ist, das offen mehr Sürechen, müsste du mindestens zwei der Länder durchkran. Jarendertelan klein das nachenem nachtei. Aber in der Ara der Karawanen war die mitmacht. Wer die Rutan durch dies Land kontrolliert den Osto-Schwischen Welten. Und l'enjeit das Usbekistan nicht am Rand der Geschichte. Et ça signirer mit. Usbekistans Universitäten müsste du zuerst vergessen, wie moderne Grands à danken lassen. Das war nien kein moderne Nationalstat, der darauf wartet, zu entstehen. War en Oasan-Zivilisation, en Kreuzung-Zivilisation, en Überleban-Zivilisation. Wettel de Land werden von der Kissilkomwust en Genomen, enem riesigen Meer aus rotem Sand, gestrupuntitz. Aber durch diese Art Geographie sien sich Fluss, die das Leben erst möglich gemacht haben. Vor allem der Amudarja und der Sirdarja zwei legendar Wasserstraßen, die Felde, Stad und Impriangenar haben. Renduem ihr Wasser und renduem die Lebenserhaltende Logik der Oasen wuchsen durch Staten und Stad zu legenden. L'ange bevore Usbekistan GAB et Sobdiana, Bactrien, Koresmien und Transoxanien namen, die wet entfernt klingen, aber für die Antik von enorme Bedeutung waren. Die Handler aus diesen Ländern waren unter den größten Verbänden Eurasien. Sie transportierten nicht nur Waren, sondern Überzeugungen, Technologien, Sprachen und Geschichten. Buddhismus, Islam, Christentum, Zoroastrismus, Astronomie, Mathematik, Kunst und Architektur, alle wandert entlang der Rutan, die diese Region durchquerten. Die Sedanstraße war nien Enzigstraße. Sie waren lebendig-Netzwerk. Und Usbekistan waren seine schlagenden Ersen. Dann kamen die Erobre. Alexander der Groß marschierte hier durch. Arabisch brachten den Islam. Türkisch Dynastien stiegen auf. Mongolisch Reiter donnerten über die Ebenen. Und aus diesem Schmelztiegel aus Invasion und Austausch entstand der mächtigsten Imprien des Mittelalter und Timur, im Westen bekannt als Tamerlan. Wurde Samarkand in en Hauptstadt von Attendrobandem erges verwandeln. En Stad, die nicht nur ein Territorium beherrschen, sondern den Planten in Stonen versetzen sollt. Samarkand ist der ORT, an dem wir Usbekistan Resen wirklich beginnen, nicht wie die Hauptstadt ist, sondern wie sich anfühlt wie das Zentrum der Vorstellungskraft des Land. Schon der Name hat eine Schwerkraft. Jarendertelan beschrieben Dichter und Chronisten in ihr Fürst. In Samarkand stehen bedeutet zu spüren, wie dieser Fürst körperlich wird. Plötzlich wirkte das Blau der Kupel nicht dekorativ, sondern kosmisch, als der Himmel selbst enterjolt und in Keramik gegossen worden. Der Registan ist das Bild, das wir für ihn mitnehmen. Drei Medresen rahmen en riesigen Platz mit einer Balance und Pracht, die kaum real wirkt. Die Ulukbeg Medrez, die Sherdor Medrez, die Tiliakori Medrez. Ihr Fassaden brennen vor Geometrie, Schrift und Farbe. Im Morgengroin leuchten die Mosek sanft. Mittag flammen sie. In der Abendamran werden siente gelbem Licht fast schwerlo. Aber der Registan wurde nie nur für die Schöne Gebo. Waren Bühn für Wissenschaft, Macht und statisch Leben. Hier studierten ernste Schüler Theologie, Mathematik, Philosophie und Astronomie. Ersche progisierten ihr Macht. Die Stadt kündigte sich der Welt von ihr außen. Und Ulukbeg, dessen Name im Stein überlebt hat, war nicht einfach ein Prinz.
Warene der großen wissenschaftlichen Geste Senezeit. Im 15. Jahrhundert waren wet tel Europa nok mistonan, aber begransten Instrumentan imel blickten, botulug beg ein Observatorium in Samarkand unterstellt Sterntabellen von bemerkenswerter Präzision. Das ist wichtig, weil Usbekistan oft nur durch das Prisma von Imperium und Erobern vorgestellt wird. Aber sen Geschichte ist auch en Geschichte der Wissenschaft. Hier wurde der Himmel vermessen. Salan wurden verfener. Wissen wurde institutionalisiert. Glanz und Intellekt waren kein Gegensätze, sie waren Partner. Samarkand ande nicht mit dem Registan. Da ist Chaisinda, en Necropole, da so überwältigend ist, dass sie sicher wie ein juwelierter Korridor anfüllt allein Friedhof. Mausolin sommen en schmalen Pfad, ihr Oberflächen bedeckt mit komplisierte blau anfließend Werk, das sich beige dem Schritt überschieben scheint. Da ist dai Bibichan Moshe, ensten der Prachtvollsten der islamischen Welt Jebo, imperialan erges in eine Größenordnung überkörpern, dai nicht mal ihr Ruinen schmalern können. Dan ist da der Siab Bazar, wo dai monumental Vergangenet der lebendigen Gegenwart West und der Geruch von Bro, Geurzen, Obst und Gegritem Fleisch dich daran erinnern, dass Großstädte kein Museen sind. Sie sind Ökosystem. Wenn Samarkand das Imperial Jueloir, dan war Buchara daisel. Alter, dichter, introvertierte Buchara ist en Stad, dai durch Innenöf, Kupeln, Gassen und Stizuat Menschen. Über Tosanjarlang war en der großen Intellektuellen Hauptstadt der islamischen Welt. Gelehrte kamen, Recht, Theologie, Medizin und Philosophie studieren. Handler kamen, waren aus allen Richtungen utochan. Pilge kamen auf der Such nach Frömicke. Dynastien kamen und Ginjan, Buchara bestan al Gravitationszentrum wetter. Sen Altstad alt dies Schwerkraft imenak. Der Poikalian Komplex erhebt sich über den Straßen nie eine Präsenz, dai fast unmöglich wirkt. Das Kalian Minaret, Jebo im 12. Jahrhundert, ragt über die Stadt wie ein Solaus gebrannte Erde unterinra. Al Changi kan e Gesean Abensol, bote die Legende, war selbst beeindruckt. In der Nastien die Kalian Moshe und die Miriarabendres andacht, Wissen und Architektur zu eine urbanen Komposition verbinden. Renduem si entfaltet sich Buchara durch Karawansreien, Gewölbte Markt, Theoser, Amam und versteckte Werkstätten, W Metall, Holz, Seid und Stikrene Kime alte Traditionen in Neuseit Trajan. Buchara leren an der Lektion al Samarkand. Samarkand überwälti. Buchara Soof. In Samarkand schost du Stonan Naschoben. In Buchara wanderst du und fangst an Usuren. Ist en Stad der Texturen, nicht nur des Spektakel. Der Abgenutz Backstein, das gefilterte Licht, die Wiederholung von Bögen, der Gebetzruf, der durch alte Moern dran, die geduldige Arbeit der Handwerker, der Klang von Schritten auf Stein. Hier offenbar Usbekistan, das sen Schönet nicht nur grandio und imperial ist. Si ist au Chantin. Dan ist da Chiwa, Vielecht das Naxt, wa Centralasien enem muertan traumat. Im Ostersten Westen des Landes, naden Westen von Koresmien, erhebt sich Chiwa mi Lemzigel Moern, Wasturmen, Minareten, Innenöfen und Palastan, die das Gefühl geben, außerhalb der gewöhnlichen Zeit zu schweben. Betritt die alten Stad, Itchankala, und die moderne Welt verschwinde mi erschreckender Geschwindigkeit. Die Straßen werden angé. Die Türme lenen sich in den Himmel. Sonnenlicht von glasierte Fliesen und geschnittelt sein. Die Stadt fühlt sich wenige wie en Rekonstruktion en al wie en erinra, da in volem mastaber altan geblieben ist. Aber Chiwa war nie nur romantisch. War ein strategische Wüstenstützpunkt und ein wichtige Knoten im regionalen Handel, in der Politik und in der Sklaverei. Wie wir lort an der Sedanstraße alt sen Vergangenet, sowohl Glanz als Brutalita. Dies Dualita ist wichtig. Die Schönet Usbekistan wird machtige, wenn sie nicht zur Fantasie platschmacht wird. Dies Stadt waren großartig, ja, aber sie wurden auch durch Hierarchie, Krieg, Erges, Globen und Angeste pra. Echte Geschichte ist nie en Postkarte. Sie ist ein Feld volespanageant. Usbekistan verdi, al ganz Geseans werden. Janse der monumentalen Stadt öffnet sich das Land zu Landschaften, die wir sonst überhaupt nicht damit assoziieren.
Die Kissilkomust erstreckt sich miene strongen Elgans, dai leer wirken kann, wie du verstest, wie viel Leben und Bewegung si enst gelangt hat. Wust war hier nicht en fakabuesenet. Si war herausforderin, filter und trut. Karawanen durchkertan si. Festin Jean bewachtan irlandais. Nomaden la scène si anders alboern. Im morgengroin kan si kalt und unanlich wirken. Nachmittag wird si zumofen. Nacht verwandelt si sichinein imelstheater ein ORT, en dem stern dai dimensionant der Welt widererstellen. Dan IST da dai tragödie des Aralse, en der artesten Aweltkatastrophen der moderne. Enst den größten Binnenmeeren der Weltjör, wurde in der Sowjetzetzerster, all dai Flüss, dai Iachens Pesten, für massiv bewasran angelete wurden, vor allem für Baumwoll. Das Ergebnis war ein ökologisches Zusammenbruch in enem Osmas, das enem den Atem verschla. Fischergemeinden strandeten wet vom Wasser entfernt. Salz und Staub aus dem frischlegten Seeboden verbreiten Krankheiten und Elend. Boot blieben im Neuen Wüstensan verosten und verwandelten en enstig Küste in der gespenstichten Landschaften der Erde. Wenn dai großen Monument Usbekistan menschlich Kreativität auf ihrem Punk sejan, sekte dai Aralkatastrophe menschlich planen in ihrer rücksichtslosesten Form. Und doch auch hier widersetzt sich das Land jeder Verfassung. Usbekistan ist nicht nur ein Museum des Sedanstrassen remoder en war nun über ökologischen Verlust. Ist en lebendige Gesellschaft im rasanten Wandel. Seit der Unabhängigkeit von der Sowjetunion 1991 und besonders in den letzten Jahren, öffnet sich das Land sichtbare für Tourismus, Investitionen, Reformen und die Außenwelt. Ne Banverben d'Ingen, ne Hotel, restaurierte Kulturstätten und ein kompliziertere Visargel haben et zugangliche gemacht als Jesuvor. Samarkand war 2025 Gastgeber der UNESCO-Generalkonferenz en symbolisch erinnern daran, dass diese historisch Kreuzungspunkt sich wieder auf der Weltbühne beote. Taschkent, die Hauptstadt, ersalten Andrantei der usbekischen Geschichte. Ist nicht die Stadt, nach der Front-Fantasien zuerst gegriffen, aber sie ist wichtig, weil sie das moderne Gesicht des Landwerker. Großteil Taschkent wurden nach einem verheerenden Erdbeben 1966 aufgebaut und tragt die Stadt Schichten aus sowjetischer Planin, postsowjetischem Erges, islamischem Erbe und zeitgenössischem Stadtleben. Breitalin, für ihr Design berühmt Metrostationen, bombestanden Boulevard, Museen, ne Unternehmen und alte Maler koexistieren in einer Stadt, die sich den exotischen Klischee verweigern, die Außenstehend ihr Gern aufdrücken. Taschkent sagte klar, Usbekistan ist nicht in seinen Monumenten entschworen. Ist gegenwartsform. Und dann sind da die Menschen und die Architektur nur Kulisse ist. Usbekisch Gastfreundschaft ist kein Klischee, das für Touristen erfunden wurde. Ist ein tief verwurzelte Sozialethik. Die kommt schnell. Bro wird mi Zeremonie gebrochen. Gast werden gert. Malzetan de sich mi großzügige. Gespräch jalant. Familisalt. Der Tisalt. Im ganzen Land erzählt das Essen selbst die Geschichte von Ostosch und en passant. Plow, das Großreggericht Zentralasien, kommt düftan nach Karotan, Fleisch, Zwiebeln und Gewürzen, der Region beansprucht ihre Version. Gibt sans ça aus Standardöfen, Lagmannudeln, Schachlickspies, Angesogen-Tej, Trockenfrücht, Nüsse, Melona und Rinden von Nombro, die Mischenen Mustern gestampelt sind. In Usbekistan USN bedete, die Sedanstras in ihrer alltäglichsten Form zu schmecken. Kultur ist hier nicht nur gerbt. Sie wird gespielt, getragen, gesungen, gena und ausgehandelt. Auf Märkten und in Werkstätten sieht Manikatstoff in Farben explodieren. In Keramik, Susanistikere, Holzschnitzere und Metallarbe bestehen alte Techniken mit bemerkenswerter Vitalität. In der Musik tragen Rhythmen und lange Melodielinien sowohl feye aloch Sehnsucht. Im religiösen Leben bleiben Moschin und Schrein wichtig, aber genauso die säkularen Rhythmen, sowjetischen Erbschaften und modernen Ambitionen. Usbekistan ist mehrheitlich muslimisch, aber wie postsowjetische Gesellschaften enthält Schichten öffentliche Identität, die in keine Kategorie passen. Dies Komplexität ist seine Faszination. Und genau dies Faszination fällt Usbekistan im globalen Bewusstsein. Für wir außerhalb Zentralasien wurde das Land auf Karikatur, Verwirrung oder schlicht Unsichtbarkeit reduziert.
Manch kenan urden namen ene fiktiven parodie. Ander kenan uralt geschichten über Autoritarismus, Baumwoll oder Geschlossen Gransan. Aber Länder lassen sich nicht auf en Schlagzei, en epoch oder ein Stereotyp produzieren. Usbekistan bestraft gestig volle mehr al viel an der Ort. Fordert die Schof, anamen durch Aufmerksamkeit zur Setzen. Den was für ein Land antalt gleichzeitig en an der beeindruckendsten Architekturplatz der Welt, en an der großen wissenschaftlichen Œuvre der Geschichte, en der am meisten vererten gelehrten Stadt des Islam, en der artesten Aueltoirnegen überhaupt und en der altesten dauerhaft bewohnten Stadtregionen der Erde und bleibt trotzdem von den meisten Reiswöchlisten abwesend? Was für ein Land kann en erst besuche gleichzeitig stonnen und Scham fühlen lassen, stonnen über sen Schönet, Scham darüber, nicht frühe gewusst zu haben? Ein Teil der Antwort liegt in der Geographie. Zentralasien ist für viel Resentime noch mental weit entfernt. Ein Teil liegt in der Geschichte. Sogetischerschaft faltet 10 Regionen in Ersalingan, die anderswo geschrieben wurden. Ein Teil liegt im Marketing. Usbekistan hat nie die Fantasierollen genommen, die Marokko, Ägypten oder Indien in der westlichen Vorstellung gespielt haben. Und ein Teil in der Natur des Ortes selbst. Ergibt sich nicht in einem einzigen Bild prä. Wüst und Oase. Imperium und Oslechow. Wissen und Terrobrin. Tradition und Reform. Monument und Intimita. Usbekistan lässt dich ein bisschen arbeiten. Und dann belohnt dich gewaltig. Was vielleicht am bewegendsten ist, wie oft das Land sich wie ein Gespräch zwischen Osdoe und Neuerfindungen fühlt. Zivilisationen entstanden hier, wie Wasser verwalte werden konnt, wie Handel geschützt werden konnt, wie Wissen geschätzt werden konnt. Si vielen, al Routen sich verschoben, Armin Kamen, Ökologien versagten oder Markt sich verartet. Und doch immer wieder reorganisiert sich das Leben. Maschinen wurden restauriert. Schulen öffneten wieder. Märkte kehrten zurück. Sprachen passten sich an. Familien blieben. Dies Kontinuität löscht das Leid nicht aus, aber sie gibt dem Land ein ganz besonderer Würde. Stenach Enbrüch der Dankelet am Registan, wenn die Menschenmassen sich lichten und die riesigen Fassaden gegen die Nacht zu leuchten beginnen und du spürst etwas selten. Nicht nur Schönheit, sondern zivilisatorisch Selbstvertrauen, das Katastrophen überlebt hat. Wander durch die Intergassen Buchara bei Morgengroin, wenn Handler noch waren auslegan und die alten Baxten die Morgenkühl alten und du spürst, wie statisch gedacht nie ein rien überdauern kann. Chosu, wie die Schatten auf Chiwa modern lange werden, und Geschichte fühlt sich nicht mehr abstrakt an. Sie fühlt sich bewohnt an. Sogar die Landschaften Janse der Stadt vertiefen dies Gefühl. In den Nüratobergen und dem fruchtbaren Ferganatal, in Wüstenfestingen und abgelegenen Dörfern, auf Südgräsen zwischen den großen Zentren erweitert sich Usbekistan über sein ikonischen Postkartenmotiv hinaus eine wohlständigeren menschlichen Geographie. Das Ferganatal, das min Nachbarstaaten geteilt wird, ist set langem eine der fruchtbarsten und am dichtesten besiedelten Teil Zentralasien ein ORT der Landwirtschaft, Handwerkstraditionen und strategischen Bedeutung. Erinnert dich daran, dass Usbekistan Geschichte nicht nur von vergangene Ehrlichkeit handelt, sondern auch vom demografischen und wirtschaftlichen Leben hat. Hat das Land die größte Bevölkerung Zentralasien, mehr als 37 Millionen Menschen und eine wachsende Wirtschaft, die versucht, sich zwischen großen Mächten und globalen Märkten neu zu positionieren. Die Zukunft wird noch ausgehandelt. Reformen bringen Chancen, aber auch Druck. Tourisme kann Kulturerbe wiederbeleben, aber auch kommerzialisieren. Nationale Stolz kann Erinnerungen bewahren, aber auch verfaschen. Usbekistan muss, wie jedes Land, das in der Aufmerksamkeit aufsteht, entscheiden, wie es sich modernisiert und die Tiefauszühlen, die bedeutsam macht. Aber vielleicht ist das Geno der Grain, warum das Land einen so starken Eindruck hinterlässt. Ist nicht für lechten Konsum polier. Fühlt sich noch substanziell an. Enthält noch Mysterium. Nicht Mysterium im billigen Sinn von Vage, sondern im alteren Sinn von Bedeutung in Schichten. Die von Mysterium, die bleibt, selbst nachdem man mehr gelernt hat. Besonders nachdem man mehr gelernt hat. Resenier verandert auch, wie du Geschwindigkeit verstehst.
Der Ojeschwindigetzug kann dich mi überraschende Effizienz zwischen Taschkent, Samarkand und Buchara transportieren und durch fühlte sich GD en Kaft wie ein Übergang zwischen Jahrhunderten. Drossen worden von Stegleten Wohnblöck, Wesenfelder, Obstegarten, Stromasten und ferne Kupeln Kommentarlo anenande Vorbei. Usbekistan lasten isu, das en Epoche en der Volstandigos löscht. Soujetisch Mosek konan eben islamische Kalligraphie bestéan. Glasturme konan nicht wet von Karawanan routen auf Stejan. Jinglet mi smartphone bewegen sich durch Stad, deran amen enst wie legenden in den Öfen Europa und China klangen. Da ist auch das Ferganatal, grüner und bewölkerter all dai von usten umramten Stad, dai Postkarten dominieren. Dies fruchtbar Becken ist set langem en der großen menschlichen Landschaften Zentralasien, ein ORT des Ackerbo, de Handwerk und Tanger soziale Welten. Hier offenbaren Molberbaum, Kanal, Werkstatten und Familienanwesen ein an der Usbekistan wenige monumental wielecht, aber nicht wenige wichtig. Seden Webre, Keramik und Messerschmieden werden in Statten fortgesetzt, WO konan kime à l'herbe behandelt wird. Das Talerinner dich daran, dass Zivilisationen nicht nur von Kaisern und Architekten gebo werden. Sie werden von Amboern, Andlern, Köchen, Webern, Schmieden und Eltern gebo, dai Lebenswesen wetergeben, dai Politik überdoern. In Richtung haben keramisch Traditionen dai Stad über Generationen berühmt gemacht. In Margilan trakt dai Sedenproduktion alt Verbindingen sur Sedenstrasse in dai Gegenwart. In Kokan fugen erinrangen en Kanat, Palast und Regional Markt ein wetter Kapitel sur zersplitterten historischen Landkarte des Landensu. Dies Orte sind wichtig, weil sie einfach Erzählung verkomplizieren, das Usbekistan auf Samarkand und Buchara reduzierbar ist. Die berühmten Städte sind atembroban, aber sie sind nur die sichtbaren Gipfel en viel breiteren kulturellen Terrain. Dies breiter Terrain fast die Logik de Wasser, wielecht die Entscheidendste Kraft in der Geschichte der Region nach dem Handel selbst. In einem trockenen Land ist bewasran Schicksal. Felde, Obstegarten, Dörfe und Stadtisch leben en al davon abe, wie Wasser aufgefangen, jetait und manchmal übermäßig genutzt wird. Jahrhundertelang entwickelten Gemeinschaften hier aufgefeit wej, mi knappes leben. In der modernen Zeit jedoch änderte sich das Ausmaß der Intervention dramatisch. Sojetischer Planen wurde Baumwoll zum König, und Landschaften wurden reorganisiert, Produktionskoten et von den Menschen entfernt zu dienen, die mit den Konsequenzen lebten. Das ist ein Grund, warum die Jahralkatastrophe so symbolisch wirkt. Nicht nur ein verschwundenes Meer. Geht darum, was passiert, wenn Land wie ein Maschinenstaat wie ein Lebensraum behandelt wird. Und durch verfällt das Bild Usbekistan als reine Baumwollrepublik, wie vielfältig das Land tatsächlich vor ORT wirkt. Gibt Weinberg und Melonenfelde, Bergdörfer und Wüstenjurtenlage, gekachelt theologisch Schulen und Industrierangebiet, antik Mausoleen und geschäftliche Sitzraum. Heute sind tatsächlich in der großen gesellschaftlichen Theater des ethnischen Leben hier riesig zusammengekämpft, bei den Familie, Status, Musik, Essen und Ritual zu einem unvergesslichen Spektakel verschmelzen. Wenn Architektur dir sagt, was en Zivilisation ernst schätzt, sagen heute dir oft, was en Gesellschaft gerade jetzt schätzt, Verwandtschaft, Feier, Kontinuität und Freundlichkeit. Urgeno in Usbekistan und du hörst, wie Schichtenreich Sügerik kessen kann. Du hörst Usbekisch natürlich, aber auch Russisch, Tadschikisch in Manchenstadten, und die vielen Tonalen Verschiebungen, die in Region, Generation und Klasse kommen. Identität warrière nienfak. Persisch Fluss, Türkisch Erbe, Islamisch Traditionen, Sojetisch Institutionen und moderne Nationenbo leben alim selben sozialen Körper. Deshalb wirkt das Land so reich auf jeden, derbere ist, Details übermerken. Ist nicht nur alt. Ist in Schichten. Die religiöse Architektur des Landes bekommt oft die ganz Aufmerksamkeit, aber sein weltlich Design wird auch in Blick. Taschkan Metrostationen zum Beispiel gehören zu den beeindruckendsten der ehemaligen Sowjetwelt, GD Ensel mi en visuellen Sprach aus Kronlestern, Marmor, Geometrie und Relief gestaltet. Sie offenbaren einander Arvon Ergez, die Überzeugung des 20. Jahrhunderts, dass öffentliche Infrastruktur selbst monumental sein kann. Wechsel von eine Station zur nächsten und du durchkehrst kuratierte Visionen von Modernität, Disziplin und Stolz.
Selbst der dat Uzbekistan geler, mi teatrali kuboan. Dan ist da dai simple sach mi der Farbe. Weni jort verwenden blo so wi Uzbekistan. Das Türki der Kupeln, das Tief Kobalt der Mosek, der Blas Wustenimel, das Grün der Innenöffnage der Bewasserin, der Goldstop des Abans, der Schwarze Tee, der in Gemusterte Challenge Gossen Weird, das Rot der Bestikten Textilia, das Weiß des Winterschnees gegen Timuridisch Formen. Dies Choreographie der Farban Erklar, warum so viel Resant Schwierigkeiten haben, das Land zu beschreiben und übertrieben zu klingen. Ist ein ORT, der wirkt, alwerer von der Geschichte selbst directed worden. Aber nicht nur die Schönheit bleibt bei den Menschen. Was bleibt, ist die emotionale Dissonanz. Das Gefühl, durch Orte zu gehen, die weltweit berühmt sein sollten, und sie noch seltsam wenig besucht zu finden. Das Gefühl, Schulkinder in Uniformen auf Plätzen spielen zu sehen, die von erobern geboren. Das Gefühl, noch warme Brauhausen im Tandor zu essen und dabei über Astronomie zu reden, in eine Stadt, in der Sternkatalog ernst die Wissenschaft verandert haben. Das Gefühl, an einem Schiffsfriedhof des Aralsee zu stehen und zu erkennen, dass dasselbe Jarander, das der Manche die Raumfahrt schenkt, auch ein Binnenmeer zerstört. Usbekistan ist wohl von diesen Schock. Sie verandern, dass das Land dekorativ wird. Für Raison bedeutet das, dass die Erfahrung unerwartet persönlich sein kann. Usbekistan überwältigt dich nicht jede Minute mit endlosem Spektakel. Stattdessen wechselt es zwischen Grandiosität und menschlichem Maßstab. Ein Stand ist du eine monumentale Fassade, die imperiale Wicket projisieren soll. Die nächste Stand sitzt du in einem Châtillon Innenhof und hörst das Klirren von Techalon. Ein Moment verfolgst du den Weg von Timur und Ulugh. Im nächsten handelst du Aprikosen, bewanderst en anbestigte Susani oder hörst im Taxifahrer zu, der erklar, wie stark sich das Land in den letzten 10 Jahren verändert hat. Diese Wechsel ist Teil der Magie. Alte Geschichte Tambar. Die Jarese spielt auch eine Rolle. Im Frühling wird das Land wäsche. Baum blühen, Marktellen sich auf, und die Wüstenränder wirken kurzsichtig. Im Sommer intensiviert die Hitze die alte Logik dicker modern, châtige Innenhof und des Abendleben. Im Herbst kommen Ernstfarben mit Melonen, Trauben und langem goldenem Licht über blauen Fliesen. Im Winter kann Schnee unerwartet auf Kuppeln und Minaretten liegen und vertraut Monument in etwa fast unwirklich verwandeln. Usbekistan ist kennen sich visuell erfahren. Verander seinen Charakter mit dem Kalender, und dies verandern vertieft seinen Einfluss auf die Erinnerung. Vielleicht erklärt das, warum Wiederholungsbesuche oft mit einer schützender Zünegung über das Land sprechen. Sie haben das Gefühl, nicht nur ein Genie entdeckt zu haben, sondern einen ORT, der noch nicht von globale Gleichförmigkeit Platz gemacht wird. Das bedeutet, alt wird atmen mit lokalem Rhythmus. Das bedeutet, Stonon ist noch verfügbar. Also nein, Usbekistan ist kein weißer Fleck. Ist nicht bloß eine ehemalige Sowjetrepublik. Ist nicht nur ein alter und vergessener Handelsroute. Ist in der großen Kreuzungspunkt der Menschheitsgeschichte noch immer Pravon der Bewegung von Ideen, Waren, Überzeugungen und Menschen. Ist ein Land, wo türkisfarbene Kuppeln aus dem Wüstenlicht aufstehen wie permanent geworden Fata Morganen. Ein Land, wo Astronomie und Imperium ernst denselben Platz stellten. Ein Land, wo Gastfreundschaft praktiziert wird, alkamen Freund noch immer per Karawan. Ein Land, wo die Ruinen und ökologischen Katastrophen nicht weit von Stadten von Attendroban des Schönheit stehen. Ein Land, das facettenreiche, intelligente, verloin de terre und großartige ist, all die meisten ausstehenden sich vorstellen. Und vielleicht ist das die eigentliche Kraft Usbekistan. Es sagt dir nicht nur sich selbst. Es sagt dir, wie viel von der Welt du gelernt zu übersehen. Erinnere dich daran, dass die Landkarte wohl ist von Orten, die nicht durch Distanz versteckt sind, sondern durch Gewohnheit. Orten, die ernst Kontinent verbunden und vielleicht wiedertan werden. Orten, die darauf warten, nicht von Resmedien erfahren zu werden, sondern einfach klar gesehen zu werden. Wenn eine Lektion in Usbekistan gibt, dann vielleicht dies. Geschichte gehört nicht nur den Imperialen, die moderne Schlagzeilen dominieren.
Ein Teid avon überlebt in Innenhofen, in Brotefen, in Bloemfontein, in Sternkarten, in Wüstenstrassen, in Namen, dies et Jartozanden aux gesprochen werden. Ein Teid avon überlebt in Landern, die Welt über Leglo. Und wenn du hier ankommst, im Blanc-en-Chatan von Samarkand oder in der Bernsteinfarbenansti von Buchara merkst du Usbekistan war niver Laurent. Wir haben einfach in die falsche Richtung geschaut.